Ich bin ein Embryo am Werden, die Welt da draußen wartet schon, bereits begonnen hat mein Sterben, des Todes lachen müder Hohn, neun Monate mit wenig Licht, im Leben dann werde ich lernen, was ich im Dunkeln wusste nicht, doch was ich ahnte schon vom Fernen, Das Schicksal oft ein grausam Scherz, Erfolg sich nährt von Blut und Tränen, das nichts so prägend ist wie Schmerz, und viele sich den Tod ersehnen, Das fremdes Leid recht wenig zählt, man gerne spielt mit fremdem Gut, das Eltern fühlen sich auserwählt, zu opfern Eigenfleisch und Blut, Das Unheil tapfer einzuladen, Geburt das höchste Privileg, entsteht auch jede Menge Schaden, die Schuld nur lästig steht im Weg, Die Zeit wird meine Worte schlucken Der Feder wird erneut gemacht Auf die Qual anderer sie spucken Und wehen blind die Blut die Schlacht Wachen sie auf Grau, alt, fragil Die Fratze Narben falten zieren Die Kinder selbst schon lang senil Zu spät für sie, es zu kapieren Drum gebe ich dir dringlich Rat Dass keine Schnur sich trennt vom Nabel Auf keinen Fall begeht die Tat Und zeuge weder kein noch Abel Die Fratze Narben